Grüß Gott, YouTube. Wir haben die ganze Zeit einen Riesenfehler gemacht. Und zwar geht es um diese Boss-Mats, wo ihr braucht, für Azmodan zu töten hier. Die sind gecapped. Ist sicher euch auch schon aufgefallen, dass ihr nicht mehr als 20 oder 21 bekommt. Zum Beispiel hier Duriel. Wir haben 20 Stück. Dann machen wir den schnell. Komm her, mein kleiner Freund. Komm aus deinem Loch. Zack, tot. Weil wir komplett overpowered sind mit unserem Paladin. Bild ist auch unten in der Beschreibung, falls ihr es spielen wollt. Und wir haben ganz viel Equipment. Also wenn ihr Equipment wollt, dann einfach melden. Kommen keine mehr. Kann ich jetzt stundenlang so weitermachen. Es kommen keine mehr, weil wir schon 20 haben. Aber wenn man keine 20 hat und wir jetzt hier rüber gehen, wo wir unsere schönen Puppen verbrennen, dann zeige ich euch jetzt einen Trick, wie ihr Anmassen farmen könnt und eigentlich dann ein sozusagen Schneeballsystem aufbauen könnt, wie ihr richtig schnell Bossmats farmen könnt und immer wieder die Rotation machen könnt. So. Komm her, mein kleines Schätzchen Andariel. Jetzt wichtig. Wir haben 2. Wir machen die Kiste auf. Kommen die Dinger raus. Wir fassen die nicht an. Wir fassen unseren Loot nicht an. Ihr könntet jetzt den Loot aufsammeln. Das ist gar kein Problem. Könnt ihr machen. Man kann hier ein bisschen sauber machen, aber ihr dürft nicht die Klauen aufsammeln. Also die Klauen müssen einfach unter 20 bleiben. Wenn ihr es eine auflest, auch nicht so schlimm. Aber lieber lässt ihr das einfach hier. Darum mache ich das auch nicht in der Gruppe, weil sonst ist vor der Kiste ein riesen Tamtam. Und das ist auch nicht so nice für die Leute, wo in der Gruppe sind. Und dann machen wir einfach hier weiter, warten auf die nächste Kiste. Machen die wieder auf. Kommen noch mehr. Seht, da ist ein 2GA Schild gedroppt. Das wir eh nicht benötigen. Aber können wir verschenken im Stream. Dann killen wir sie. Warten auf die nächste Kiste. Räumen hier ein bisschen auf. Zack. Da kommen noch mehr Klauen raus. Nächste. Das machen wir jetzt schnell, bis wir unsere Klauen verbraucht haben. Und dann kommen wir zurück zu euch. So, wir haben fast alle Mets aufgebraucht. Belial ist es auch gerade noch erschienen. Ganz wichtig, der droppt die auch. Nicht auflesen, der will euch baiten. Der baitet euch. Wir können da die Belial-Dinge auflesen, aber nicht auflesen, so wie ich es gerade gemacht habe. Einer, aber ist nicht so schlimm, weil wir ja nur 3 Stück jetzt haben. Aber die auch nicht auflesen, wenn ihr nahe 20 seid. Solange ihr unter 20 seid, safe. Ihr könnt auch mit 0 reingehen und dann könnt ihr auch die jetzt hier auflesen, so wie ich es gerade gemacht habe. Aber wenn ihr irgendwie 18 Stück habt oder so, lest das nicht auf von Belial. Das ist wichtig. So. Machen wir die noch einmal. Und dann schauen wir mal, wie viele wir im Endeffekt jetzt haben. Zack. So. Jetzt öffnen wir die Kiste hier. Voilà. Also, wir merken uns. Vorhin bei Duriel haben wir keine bekommen, weil wir schon das Cap erreicht haben. Jetzt haben wir hier fünf. Wir haben sie nie aufgelesen. Und jetzt müssen wir die einsammeln. Voilà. Und wir haben jetzt 41. Ihr könnt das natürlich noch viel länger machen, aber ich habe es auf kurz gemacht, für zu zeigen, dass es funktioniert. Und jetzt zum Beispiel, wenn wir sie nochmal machen, werden keine mehr kommen. Also vergeuden wir eigentlich unsere Mats jetzt gerade, weil die junge Dame nicht mehr uns ihre Klauen geben wird. Ja, die braucht immer so lange, bis sie stirbt, Chat. Das ist unglaublich. Nervt euch das auch so? Rein in die Comments. Jetzt, zack. Keine Klauen mehr. Das heißt, fasst die nicht an, so könnt ihr richtig viel von denen farmen. Wenn ihr dann richtig viel habt, geht ihr hin, killt den. Durch das bekommt ihr höchstwahrscheinlich auch wieder Mats. Dann geht ihr wieder zurück zu den Bossen, killt die wieder so und immer wieder hin und her. Plus noch ein kleiner Tipp am Rande. Die hier, wenn ihr im Dungeon seid, könnt ihr sie auch eigentlich benutzen. Also wenn ihr sie dann droppt, quasi so, zack, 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 dann bekommt ihr automatisch Puppen, weil ihr im Dungeon seid. Also ihr müsst nicht extra umkonvertieren bei der Dame in der Stadt. Gut, das war's. Kurzes Video, kleiner Trick. Ich habe das vorhin die ganze Zeit falsch gemacht. Ganz viel Mats verbraten und so hoffe ich, passiert euch das nicht mehr. Gerne kommentieren, ob ihr das auch immer falsch gemacht habt. Gerne folgen und gerne auch mal im Livestream vorbeischauen. Wir verschenken ganz viele Mats. Wir haben Runen, wir haben Ausrüstung. Wir laufen auch mit der Community Goblin Breaches, Mythic Runs. Wir machen alles mit der Community. Wir ziehen euch auch auf Level 60. Yes, danke und ich wünsche euch noch schöne Feiertage. Ciao, ciao.